Also wollt ihr unbedingt einen Zug haben, okay? Ja. Ja, ja, Zug kapern. Ich bin auch perfekt drauf. Willst du den Raum steigen? Ja, den Raum steigen. Ja, ja. Schimut! Bye, have a great time! Schimut! Alles, alles ist für Spaß. Ah! Das ist eine Mühle und ein Haus oder so. Wollt noch zu Menschen, oder? Ja, ja. Ich bin bei der Mühle. Schimut! Ja, ich loote. Du bist so besonders, ne? Digga, ist das krass. Wir wollen zu Menschen, Schimut gleich wachen, oder? Das ist eine Mühle. Ich geh zur Mühle. Komm, komm, spring auf! Bei mir Gegner! Ey, bitte fahr mal zum Schimut! Bitte fahr mal zum Schimut! Ey, bei mir drin! Der hat mich! Ach so. Danke. Ja, Schimut war schön, oder? Ja. Ich hab für euren Bruder gekämpft. Ich will kurz hier in den Schild ranken gehen. Ja, danke. Der f*** hat das ganze Auto, ja? Hütchen! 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 Darüber gehen! Hütchen! Hütchen! Hey! Oh, ich kann fliegen! Hütchen! Hütchen! Huuu! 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 Sven! Huuu! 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 Wer fährt? Oh nein, Schimut fährt. Ah, der Gegner könnte. Links sind Schüsse. DIGA, SHIMUUUN! HHU! DIGA, SCHIMUON! Er denkt, wir haben U-Boot! Huff. Huuu! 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 Das ist die Strategie, ja? Ich hab die beiden dritten hier! Ich hab die beiden dritten hier! Ich hab die beiden dritten hier! Der hat mehr! Ligger, komm, der fliegt! Einer tot! Also, Einer? Tot! Trink dich, Digga! Digga, den Einen hab ich einfach gecrushed zwischen dem Stein und dem Auto! Nice! Wer hat da nen Scheiß-Kockel? Ich nehm den Bruder mit! Warte! Hä, Jungs? Siehst du mich? Was macht ihr? Geil! Geil! Abo, Sven! Partnerlobe! Let's go! Das ist geil, Alter! Shimon! Jaa! Es ist halb begrenzt! Oh! Ich hab die Schütze! Da bin ich die Schütze! Knock! Einer Knock! Hält der Zug da? Wir machen Train-Hunting! Wir machen Train-Hunting! Hier! Ich seh' gar nicht einen! Jonathan, komm hinterher! Du musst jetzt ne Weihnachtung machen alleine! Going on a trip! In a favorite rocket ship! White-Hit-Hit-Hit-Hit-Hit-Hit-Hit! Ich hab übrigens das aufgenommen, wo du letztens Seven Nation Army gesungen hast, ne? Every single one got the story to tell! Hahaha! And everyone knows about it! Der kommt! Scht! From the Queen of England to the Hounds of Hell! Huuuuhu! Fick grad Bock auf Feier angehen, ja? I'm gonna serve it to you! Digga, aber das ist auch... Das kracht so rein bei dem Meik, Alter! Hahahaha! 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 Take me there and try and wipe behind my back! Hahahaha! Hahahaha! Okay, ich... Cooler, im SCOVs! Wir können auf dem Zug landen! Digga, nee, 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 nee! Halt mal offen auf dem scheiß Zug, Alter! Ah, da kämen vielleicht gegen den Boss, okay? Der Boss will meinen Arsch! Die fahren mit dem G-Wagon in eure Richtung! Die kommen! Attacke! Frontalkollision! Ah! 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 Okay! Einer down! Da hinten! Die fahren einfach weiter! Ja, dabei! Da war ein Warra, Mann! Ich hab mich einfach verkauft! Digga, die ziehen einfach durch! Die rächen nicht mal ihren, ihren, ihren Mate! Wow! Der Arme! Wallah, Krise! Allen hilfst du ihn hoch, aber selbst bleibst du liegen! G-g-g-g-g-g-g-g-g-g-g-g offense! Lass was verlieren! Lass zu Pita! Lass zu Pita! Lass zu Pita, okay! Hier gehen zu Pita! Ich bin tot! Hier sind zwei, hier ist Donatello! Manetti was? Was für Manetti? Seid man noch nicht einer der Teenage Mut Ninja Turtles Manetti? Manolo! Alter ich hab grad getrunken, du fasst was jetzt, so mein T-Shirt, alles ist nass! Moin! Hey bei mir ist einer! Ich bin tot. Hier hier hier, ach so hinter dir, hinter dir, hinter dir! Das ist Manetti! Manetti hat Peters goldene Shotgun! Ich muss hier weg! Manetti kommt für deinen Arsch! Was bringt die goldene Shotgun? Was geht dir noch dran? Manetti ist raus! Manetti ist raus! Musik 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 Untertitelung des ZDF, 2020